An allem, was ich sehe, zerrt die Wirklichkeit. Die Krähen verschwinden in den Mittagsschatten der Baumwöpfel. Ein weißes Hemd in teuren Schuhen steckt heiß. Der zweite Wind verbreitet ein Lachen. Die Gäden besuchen den Sommerklee. Die Welt bleibt ein komischer Ort, denn nirgendwo ist es anders als hier. Vor der Mauer im Kopf liegt ein orangenes Badetuch.